Georg Trakel, Melusine Wovon bin ich nur aufgewacht? Mein Kind, es fielen Blätter zur Nacht. Wer flüstert so traurig, als wie im Traum? Mein Kind, der Frühling geht durch den Raum. Oh, sieh, sein Gesicht wie Tränenbleich. Mein Kind, es blühte wohl allzu reich. Wie brennt mein Mund? Warum weine ich? Mein Kind, ich küsse mein Leben in dich. Wer fasst mich so hart? Wer beugt sich zu mir? Mein Kind, ich halte die Hände dir. Wo geh ich nur hin? Ich träumte so schön. Mein Kind, wir wollen in den Himmel gehen. Wie gut, wie gut, wer lächelt so leis? Da wurden ihre Augen weiß, da löschten alle Lichter aus und tiefe Nacht durchwehte das Haus.